Was sollen denn die ganzen Sachen da? Und überhaupt, wieso warst denn du nicht in der Kirch? Wo's doch sonst so fromm bist, dass ma kaum nachekommt. Ich zieh wieder zu meinem Bruder, der hält mich ab. Bei mir gelangt's nämlich, und zwar ausgiebig. Um Gottes willen, Maria, bittschön, tu uns das nicht an. Bleib da. Denk doch an die Kinder. Mir haben keine Kinder. Eben. Maria, der Hof braucht doch a Frau. A Frau schon. Aber kein Volltrottel. Mein Bu is kein Volltrottel. Euer Matthias net. Aber ich. Du? Da kann ma schon eher drüber reden. Was hat er denn schon wieder angestellt? Angestellt? Angestellt nix. Der kann ja gar nix anstellen. Wann denn? Der ist ja nie da. Oder hab ich ihn vielleicht übersehen? Hat er sich wo verschlafen? Da is er net. Da is er auch net. Ja, wo ist er denn nachher? Der wird halt mit dem Schützenverein versumpft sein oder mit seine Kegelbrüder. Na, mit dem Schützenverein versumpft er am Montag. Am Dienstag versumpft er mit die Kegelbrüder. Am Mittwoch mit dem Alpenverein. Am Donnerstag beim Schaffererstammtisch, am Freitag beim Milchbauernverband. Und von Samstag auf Sonntag bleibt der Misthammel jetzt neuerdings die ganze Nacht weg. Unser Bu is halt vielseitig interessiert. Außerdem, ein Mann braucht da irgendwann einmal auch ein bissel einen Auslauf. Du nicht. Ein Auslauf? Einen Auslauf hat er. 8 Tage in der Woch. Während ich da herum auf 1400 Höhenmetern jede Nacht ganz allein in meiner Bettstatt lieg. Vereinsam, verzweifel und verdorr. Und jetzt frag ich dich, wie soll da auch nur ein einziges Kind zustande kommen, ha? Mir war's wurscht, Hauptsach ich wer endlich Oma. Entschuldige! Dürft's mir gratulieren? Ich habe die Aufnahmeprüfung bestanden. Yes! Was für eine Aufnahmeprüfung? Bin jetzt vollwertiges Mitglied bei der AOH. Bei der Krankenkasse? Na, bei der Auffanghilfe für oberbayerische Hardcore-Machos e. V. Ja, was nicht alles gibt. Kampf der zunehmenden Unterdrückung, Moment, Unterdrückung, Bevormundung und sexuellen Ausbeutung des Mannes durch das Weib. Mit meiner Begeisterung haben sie gesagt, bring es noch in Vorstandsetagen. Der spinnt doch, oder? Burli, was machst denn wieder für Sachen? Zum ersten Mal in meinem Leben werde ich verstanden, verstehst? Du, Matthias, darfst mir bittschön verraten, wie hoch war denn da der Mitgliedsbeitrag? Horcht's einmal, wie der stinkt. Ja, das war die Vorspeisenspezialität für neue Mitglieder, der Antischmuser. 15 eingelegte Knoblauchzehen in Weinteig gebacken. Damit kann ein gestandener Bayer ein Vermögen machen. Ja, wie denn das? Wir von der AOH haben ausgerechnet, dass der Durchschnittsbayer bei der Dings, wie heißt das doch, bei der, richtig, bei Liebe, also dass der bei einmal Liebe Kalorien im Gegenwert von 4,80 Euro verbraucht. Das macht ein stattliches Einfamilienhaus in 40 Jahren. Bei dir gelangert's net einmal für en Hienerstall. Oh, heut ist aber wieder gut drauf, mein Mausi. Und überhaupt, wie schaut's denn da herin aus? Dein Mausi zieht aus. Okay. Is ja schneller gange, wie ich gemeint hab. Das is jetzt nachher die dritte, die dir abhaut. Ja, mein Gott, nein, Mama, man kann's dene Weiber einfach net recht mache. Und der schöne Teller is auch kaputt. Und der auch. Warum? Herrgott, schau, Gabi, dass du das selber siehst. Grüß euch. Oh, grüß dich, Assinger. Da bist du ja endlich. Ich muss weg von da, auf der Stell, sonst vergiss ich mich noch. Und meinst net, dass du dich doch eventuell wieder mit ihm vertragen kannst? Ich mein, allzu leicht is ja mit dir auch net grad. Nix da. Ich zieh wieder zu dir. Wenn er net so stinken tat, hätt ich ihn schon erwürgt. Und dass du vielleicht doch noch mal drüber nachdenkst? Schau, wie er sich freut. Ausgeredt is. Wir packen's. Also dann in Gottes Namen. Du hast es ja selber gesagt, spar dir den Gläufe. Gläufe? Dem is noch nie a Frau länger als a halbes Jahr blieben. Geh, Assinger, mach einmal halblang. Du hast ja noch net einmal eine hinaufgebracht auf deinen vergammelten Hof, obwohl er net so hoch liegt wie der unser. Assinger, hilf deiner Schwester ruhig bei die vielen Sachen, weil die kriegt ja schon einen Burnout, wenn sie ein Kaffeehäuferl von der Küche in die Stube tragt. Maria. Ja? Vergiss fei bitte net, dass du das Gartentürl ordentlich zumachst, wenn du draus bist. Wir werden das Problem von mehreren Seiten gleichzeitig angehen. Was denn für ein Problem? Ich gebe eine Heiratsanzeige auf. In Herz und Hof, in der Kirchenzeitung und in der Bäckerblume. Es war doch noch schöner, wenn ich für meinen Buam kein Weib find. Was ist los? Vielseitig interessierter Bergbauer sucht verständnisvolle Nadel im Heuhaufen. Mam, lass einfach gut sein. Mir kommt keine Frau mehr ins Haus und heiraten tu ich schon gleich zweimal nicht. Der Hochwürden hat aber auch... Der Hochwürden, der Hochwürden, der redet sich leicht. Die Kirche weiß ganz genau, warum sie ihre Priester vor der Ehe schützt. Und außerdem, die Zeiten haben sich geändert. Eine Durchschnittsfamilie besteht heutzutage aus einem Single und einem Labrador. Bua, wir brauchen einen Hoferben. Aber nicht mit mir, not with me, no go. Mama und ich werden keinen mehr zusammenbringen. Glaubts denn ihr, das tut mir net weh? Ha? Zuerst lauft mir die Edeltraut davon, dann Dings, die Wilma und jetzt die andere. Maria, ich habe auch eine Seele, eine empfindsame. Ja, jetzt werd's ja wieder losgehen mit dem Gered rund im Dorf. Ja, hast jetzt immer noch keine, Matthias? Ja, was tust denn, Matthias? Langsam werd's Zeit, Matthias. Dü, dü, dü. Weißt, was ich dir sag, Rosa? Sag. Wenn du nur ein bissel netter zu mir warst, ich schwör dir's, Weibi, dann müsst sich unser Bua net so vorm Heiraten fürchten. Das ist so ein Schmarrn. Ich bin sowieso fertig mit den Weibern. Ein für alle Mal, endgültig und lebenslänglich. Aus, Epfe, Amen. Meine Kommilitonen von der AOH haben mir nämlich die Augen geöffnet. Denen geht's nämlich auch nicht anders. Bua, bitte, einmal kannst du's doch noch probieren. Ein einziges Mal. Ich will mit dieser komplizierten Spezies nichts mehr zu tun haben. Jeden Tag soll man sich kämmen, saubere Fingernägel soll man haben und bei jedem noch so kleinen Kopperer schauen sie einen schief an. Und dann wollen sie auch noch, dass man permanent schöne Sachen sagt und Tag und Nacht duftet wie ein Maigleckerlstrauß. Aber nicht mit mir, not with me. So tragisch ist es jetzt auch wieder nicht. Die Ehe ist ein Kampf, der mit Ringen beginnt. Ich hab mein Kegelverein, mein Schofferer-Stammtisch und jetzt auch noch meine Hardcore-Machos. Mir gelangt meine Woche eh nicht für meine ganzen Hobbys. Mir fehlt nichts zu meinem Glück, und zwar rein gar nichts. Und jetzt ist ausgeredet. Glück, Glück? Wer redet denn von Glück? Es geht darum, dass wir nicht aussterben, verstehst? Ich hab auch heiraten müssen. Genau wie meine Eltern, meine Großeltern, die Urgroßeltern, zurück bis ins 15. Jahrhundert. Ja, meinst, wir haben das freiwillig gemacht? Ich hab's auch bloß aus Mitleid genommen. Was hast du? Ja, dir geb ich gleich ein Mitleid. Ausgeredet ist, sag ich. Du brauchst kein Glück, Bua, du brauchst eine Frau. Warum soll's dir besser gehen wie mir? Das sieh ich schon. Bei euch zwei muss ich härtere Bandagen aufziehen. Das, was ich jetzt sag, gilt ab sofort bis an mein Lebensende. Ab jetzt keine Weiber mehr. Das schwöre ich bei meine Kühe, meine Schaf, meine Hühner Alle Bienenstick und bei meinem Gockel Hansi. Servus, grüß euch, braucht mer wieder was? Grüß dich. Oh. Ein schönes Fleckvieh, die Mutterkuh samt dem Kalbi, ein Zuchtstier, Lampin, Schaf, Leghühner, Lipizzaner, nix? Lipizzaner hast du jetzt auch schon? Alles hab ich, sogar die Option auf eine Würgeschlange. Also, wie schaut's aus? Wir brauchen nix. Wir haben genug Rindviecher. Ja, habt's schon gehört? Sammer wieder solo, ha? Ja, sammer. Blöd, gell? Da, was ich gesagt hab, geht schon. Vati, komm, die Kühe warten. Magst du einen Schnaps? Allweil, ich mag einen und du, mein ich, brauchst einen. Is wegen em Buam. Such dir wieder eine. Ja, ich werd mit dem Pfarrer reden. Mit dem Pfarrer? Wo soll der jetzt bittschön ein Weib hernehmen, ha? Beim Franz und bei mir hat damals auch die Kirche nachgeholfen. Neun Geschwister waren's bei ihm daheim. Er hat weg müssen, ich hab einen braucht, so war das damals. Ich sag alleweil, Liebe ist der reinste Luxus. Prost. Aber heutzutage, unsere Madeln, die gehen naus aus dem Tal und die von draußen, die mögen nicht nei. Überall, wo man hinschaut, das gleiche Elend. Sonnengegerbte Bergbauernhöfe hingestellt wie für einen Werbeprospekt. Dabei sind sie alle vom Aussterben bedroht. Weil d'Weiber fehlen. Lauter aarschichtige Bauern, allein unter Kühen. Aber dieses Problem hab ich als Marktlücke erkannt. Als Marktlücke? Nicht verzagen, Lisa fragen. Dann erst verzagen. Jetzt pass einmal auf. Lisa Ramberg, Vermittlungen aller Art, mit Steuernummer. Das is. Ich vermittle zusätzlich Saisonarbeiter, Mägde, Knechte, Au-pairs, alles, was irgendwie am Leben ist, außer Obst und Gemüse. Ehefrauen auch? Grad die. Du, in meiner Datei hab ich einen Haufen heiratswillige Damen. Schöne, schierche, gstumperte und gewamperte. Okay. Die Schierchen hab ich grad im Angebot. Fünf Adressen für einen Tausender. Du, das ist weniger wie eine Mutterkuh samt dem Kalbi. Und die Schönen, was kosten nachher die? Die Schönen sind kaum zum Bezahlen, außerdem sind sie recht heikel. Das, mein ich, macht bei deinem Buam wenig Sinn. So wie ich das sehe, braucht der eine, die was aushält. Ja, freilich. Aushalten muss was können. Eine Russin. Eine Russin? Glaub mir's, die sind zach. Grad erst hab ich eine Hintri vermittelt in die Achenau zum Steigerbauer. Vor 14 Tagen haben sie geheiratet. Ein Paar wie aus dem Heimatfilm. Ja, können die Deutsch? Sie kann kein Deutsch und er kann kein Russisch. Die beste Voraussetzung für eine harmonische Beziehung. Na zdrowje. Und, ja, was Einheimisches hast nicht? Was Einheimisches? Jo, da. Sennerin aus der Stadt, Schwabing. Eine Studierte, 25 Jahre, geschieden, zwei Kinder, mit dem dritten ist schwanger. Möcht er sowas? Eher nicht. Was ist mit derer? Eine Retoure, viel zu bös. Aber da, mein ich, da hätt ich was. Ganz was Feins. Palinda aus Bali. Du, denen ihre Lebensphilosophie ist das Streben nach Harmonie von in der Früh bis auf Nacht. Harmonie bis zum Abwinken. Eine Harmonie? Mei, so was haben wir da heroben schon lang nimmer gehabt. Und die Palinda möcht jede Menge Kinder. Kinder? Der Balinese ist geradezu berühmt für seine abgöttische Liebe zu die Bamsen. Okay. Möcht dein Bub überhaupt Kinder? Das ist mir wurscht, was der mag. Ich möcht Kinder, verstehst? Du? Ja, was weißt denn sonst noch von ihrer? Sie hat noch 10 Geschwister, arbeitet mit daheim auf dem elterlichen Bauernhof und zusätzlich jeden Tag noch 2,5 Stunden in der benachbarten Gästepension Anita. Deswegen kann sie auch relativ gut Deutsch. Eine Bauerntochter aus Bali. Ja, das war schon ganz was Besonderes für einen Hof da herum. Mei, probieren kann man's ja. Ja gut, du, dann sagst jetzt deim Buam, er soll en recht en romantischen Brief schreiben und e Fotografie von sich dazu, do, eine, wo er am Bauch e bissel leizert, gell? Ja, mein Bua schreibt im Leben keinen romantischen Brief. Ja, dann muss er halt e Russin nemmen, da braucht's keinen Brief, da gelangt e Foto. Ja, wenn's mir nicht bald mit deine Russen gehst. Dann schlag halt endlich ei. Was dät denn nachher so was kosten? Schon. So viel? Das Flugticket, der Transfer, die Vermittlungsgebühr, meine persönliche Beratung und Unterstützung während des gesamten Vermittlungsablaufs, Betriebskosten, Steuer. Und schon sind wir beim nächsten Problem. Dann kann ich da leider nicht helfen. Ich kannt die Sterbegeldversicherung von meinem Mann auflösen. Kanntest du so lang warten? Schon. Aber ob das gelangt? Ja, zur Not löse ich halt meine auch noch auf. Rosa, das is e Wort. Schlag ei. Jetzt pressiert's mir aber, ich hab noch zwei afrikanische Straußen am Hänger, die brauchen liefern, gell? Pfiat di. Was machst denn du da? Ach so, du bist das. Ich hab schon gemeint, der Bua kommt. Was du da machst, möcht ich wissen. Nix, nix. Ja, wie nix? Gar nix! Wie heißt denn der Saukerl? Wer? An wen schreibst denn du en solchen Brief? Ans Finanzamt. Finanzamt? Mein Engel, seit ich dein Bildnis sah, wird mir das Schwere leicht, das Trübe klar und der schwarze Himmel blau. Soll ich dir einen Tee kochen? Du schaust gar nicht gut aus. Deine samtweichen Augen, dein gütiger Blick haben mich bis ins Innerste erschüttert und durchgewühlt. Aufgewühlt. Ich steh kurz vorm Herzinfarkt. Das war jetzt arg ungünstig, weil Sterbeversicherung hab ich nämlich gekündigt. Du sagst mir auf der Stell, wer der Eigentümer ist von denen gütigen Augen, von denen samtweichen. Oh, mein Franzl. Wir zwei haben ausgefranzelt. Sind wir so lang verheiratet und du führst dich alleweil auf wie so ein eifersüchtiger Sizilianer. Das tut mir richtig gut, glaubst du das? Um Gottes willen, was ist denn? Meine Frau betrügt mich nach 45 Ehejahren und dann fragt mich diese Nitribitt, was mir ist. Ja, jetzt bitte beruhig dich grad wieder. Die Ramberg-Lisa vermittelt unserm Buam ein Madel aus Bali. Palinda heißt's. Aber ohne einen gescheiten Liebesbrief und ohne eine schöne Fotografie können wir die nicht herlocken. So jemand muss man schon was bieten, verstehst? Und derer schreibst du einen Liebesbrief? Ja, unser Bua bestimmt nicht. Wie kannst mich nur so erschrecken? Dass jetzt du mich alleweil noch so gern hast nach so langer Zeit. Trotz so langer Zeit. Oder so. Außerdem wird das sowieso nichts mit dem Madel. Der Matthias, der hat abgeschlossen mit den Weibern. Der tut sich das Kreuz nimmer an. Schau her, soll ich jetzt das mitschicken oder das? Ja, geh. Der Bua, der blockt doch sofort ab, der lässt sich doch von uns keine Ehe einfädeln. Ja, wenn wir's gescheit machen, schon. Gescheit? Gescheit. Ja, wie soll denn das nachher gehen? Indem, dass du ab sofort eine akute Blasenschwäche hast. Meine Blase funktioniert geradezu perfekt. Außerdem hast du noch einen Rheumatismus und beginnende Potenzstörungen. Ein bissel gichtig warst alleweil schon, das können wir jetzt gut brauchen. Was bin ich? Ab heut lassen wir zwei alle Viere hängen, legen uns mit einer Wärmflaschel aufs Kanapee oder gleich nauf ins Bett und lassen uns von unserm Buam bedienen. Du hilfst ihm nimmer im Stall und auf dem Feld, ich koch nix mehr und kümmer mich auch nimmer um den Haushalt. Ich leg mir eine saubere Altersschwäche zu, mit dem Kreuz, glaub ich, hab ich's auch schon lang nimmer gehabt. Das ziehen wir durch, so lang, bis unser armes Kind völlig überfordert ist. Den machen wir fertig. Und dann? Dann bleibt ihm nichts anderes über, als dass er eine geduldige, sanftmütige Altenpflegerin für uns engagiert. Balinda aus Bali. Genau. Und wenn dieser Engel dann bei der Tier neikommt, mit ihre gütigen Augen, mit ihre Samtweichen und ihrem ganzen balinesischen Zauber, dann zieht's unserm Buam die Knie weg vor lauter Liebe auf den ersten Blick. Und wenn er dann lichterloh brennt vor lauter Glück und sie aa, dann beicht mer eahner den ganzen Schwindel. Mei, Rosa, was hast dann da wieder ausdenkt? Ja. Ich traum halt davon, dass übers Jahr unser erstes Enkelkind im Kerberl drin liegt und s Jahr drauf vielleicht noch eins und dass irgendwann grad so umeinander wuseln im Haus und auf der Wiesn. Mei, wär des net schee. Mei Weibe, ich versteh di ja. Wenn mer des schaffen, Franz, dann gehst du zu Fuß auf Altötting, den kompletten Rosenkranzmarathon. Versprichst mer des? Wenn du mitgehst. Wenn's mei Gesundheit zulässt. Sag einmal, was ist mit euch zwei los? Dem Vater geht's net gut. Wieso, was fehlt ihm? Mei, alt werd er. Hey, der bappt doch net. Und s Wasser kann er nimmer halten. Und sie, der Renzi, aa nimmer so mit ihre vullen Krampfadern. Ja, ja, das Altwerden, eine elende Sache. Ich habe keine einzige Krampfader. Die werd schon noch kommen. Außerdem riechst du nach Rheumasalbe. Wo riech ich nach Rheumasalbe? Überall. Und du schmatzt beim Essen. Ich schmatze, du schmatzt. Dafür hab ich keine Blasenschwäche. Ich aa net. Kürbiskernel sind gut sein dagegen. Rosa, jetzt langt's! Mir aa! Schau dein Vater an. Jetzt siehst du selber, er kann's Wasser net halten. Grüß dich, Matthias. Ja, der Assinger. Du wirst mir doch am End um Gottes Willen net dei fromme Schwester zurückbringen wollen. Na ja, fragen kannst du schon, so wie's bei euch ausschaut. Nur der kleine Geist hält Ordnung, das Genie überblickt das Chaos. Sonst noch was? Das Hühnerfutter war mir ausgegangen. Ja, dann geh halt nei an den Schupfen, du weißt ja, was is. Musst schauen, dass die Wäsch trocken wird, bevor's Wetter kommt. Ja, vergelt's Gott. Segn's Gott. Ah, gut. Ich hab gehört, deine Alten geht's nicht gut. Die werden bestens von mir versorgt. Und wer kocht nachher bei euch? Ich? Ich koch. Aha, und was nachher? Wurstsemmeln? Heut hat's ein bayerisches Pizzapfandl gegeben. Und woher kannst du noch auf einmal kochen? Mein Macho-Club veranstaltet regelmäßig Schulungen in Waschen, Bügeln, Kochen für alle unterdrückten Mannsbilder, die sich endlich emanzipieren wollen. Also wenn's einmal bei dir so weit war, gell? Du, und wer kümmert sich gesundheitsmäßig um deine Alten? Meine Alten pfleg ich mir schon selber. Meinst nicht, dass du die da mal wieder arg überschätzt? Die zwei, die kommen mal topfit ins Grab. Verstehst? Die turnen in die Urnen. Ja, wenn das so ist. Ja, so ist es. In der Truhe liegt die Kraft. Und jetzt Wiederschauen. Matthias! Matthias! Ja, was noch? Matthias, magst du das nicht vielleicht, also doch wieder, also, wie soll ich sagen, quasi zurücknehmen? Wen? Meine Schwester, die Maria. Hab ich's mir doch denkt, daher war das Liftl. Hat sie dich geschickt? Nein, ich bin freiwillig gekommen. Ja, seitdem die wieder da ist, hab ich keine gute Stund mehr. Alles weiß besser, alles kann's besser. Den ganzen Tag hat sie ihr Schnadern offen und überall red's mir nei. Sag amal, wie hast denn du das ausgehalten? Mei, Kegelverein, Schützenverein, Schofferer Stammtisch, Milchbauernverband. Also lang pack ich das nimmer. Vertragst du en Knoblauch? Ich vertrag alles, bloß keine besen fremmelnden Weiber. Dann kommst du am besten zu uns in die Gegenbewegung. Die Zuflucht für gepeinigte Männer aus aller Herren Schichten. Ah, oha. Auffanghilfe für oberbayerische Hardcore-Machos e.V. Mehrer sag ich net. Jeden Dienstag um 7 drunt beim Alten Wirt. Und das nutzt was? Wenn die Schmerzgrenze hoch genug ist. Höher geht's nimmer. Wo bleibt denn mei Wärmflaschen? Und der Pap gheert nei gwindelt, dringend. Ich komm sofort. Und en Hunger hat er aa. Ja, das is recht. Auf was hat er en Appetit? Was möcht er denn? E Grießnockerlsuppen möcht er. Ja, die koch ich ihm. Die Unterhosen gheert vorher bügelt, bevor du se in Schrank neirammst. Werd alles bügelt, Mam. Mam, magst du Bügelfalten aa nei? Muss net sei. Obwohl, warum net? Sonst noch was? Nein. Wiedersehen. Pfiat di. Ah! Geht's? Ja, tut schon, tut schon. Ah, Pap, lieber net. Das treibt. Medizin. Was tust denn da? Ach, der hat d'Kanna schon wieder net ausgewaschen. D'Milch werd uns schlecht. Mir san e Pflegefall, kapier das endlich! Mir tut's Herz weh, wenn ich sieh, wie's da überall ausschaubt. Bier is net gut für dei Blasenschwäche. Du, wenn du net bald aufhörst mit dieser saublöden Blasenschwäche. Net so laut. Ich mach den Zirkus nimmer lang mit. Wir haben aber noch so viel Windeln. Ja, die kannst du gern selber anziehen, wenn das Geld reicht. An mein Hintern jedenfalls kommt mir das Geraffe nimmer. Demnächst verlangst du noch, dass ich mir en Katheter legen lass. Wenn's hilft. Wenn's hilft? Nix hilft, gar nix hilft. Seit Wochen sind wir jetzt schon pflegebedürftig. Und was macht unser Herr Sohn? Sorgt für uns wie d'Mutter Teresa. Der is net zum Umbringen. Nicht ums Verrecken. Das sind meine Gene. So wird es nie was mit deine Enkel, mit deine chinesischen. Balinesischen. Und am Hof schaut's aus, dass Gott erbarm. Ja, da seid ihr. Pap, schau her, deine Tropfen. Mam, da geh her. Deine Tablette. Mund auf und obe damit. Obe. Herzeigen. Brav. Da schau her, dei Wärmflasche. Und jetzt gleich komm ich mit dem Franzbranntwein und reib euch en Buckel ein. Net schon wieder. Das ist gesund für die Durchblutung. Wie lang möcht er das jetzt noch durchziehen? Und der freundliche Ton. Ja, net zum Aushalten. Kochen tut er aber net schlecht. Besser wie ich? Raffinierter. Anders halt. So, anders, aha. Ja, sagen wir mal so, also seitdem der Bua am Herd steht, da hab ich's nimmer so mit der Galle. Das kann natürlich, kann das Zufall sein. Weißt, seitdem ich so krank bin, bin ich einfach gesünder. Servus, grüß euch, bin ich da richtig im Seniorenheim Alpenglück? Ja, von Glück kann keine Rede sein. Und? Ist er schon so weit, euer Bua? Liegt er schon am Boden? Nein, immer noch net. Altenpflegerin, mein ich, ist sein Traumberuf. Ja, dann, mein ich, werd's jetzt Allerdings aa kompliziert. Ja, noch komplizierter kann's ja gar nimmer werren. Doch, i moin schon, weil die Palinda hockt nämlich breddelbrad bei mir im Auto drunt. Ja, um Gottes willen! Sie hat sich unsterblich in die Fotografie von eirem Buam verliebt und is ganz angetan von seine, respektive deine, zarten und gefühlvollen Brief und sie konnt schon gar nimmer erwarten, diesen sanftmütigen, hochromantischen Poeten kennenzulernen. So wie i des sieh, hält der Matthias unser Pflegeprogramm aber noch a paar Wochen durch. Ja, dann heißt's jetzt Gas geben. Ja, wie denn? Mir haben ja schon alle Krankheiten rauf und runter. Mir erbarmen uns ja schon selber vor lauter Presthaftigkeit. Ja, da schau her, du alte Halsabschneiderin, bist du aa mal wieder da. Schaut ganz so aus. Du Mamm, probier einmal, ist das süß genug oder geht da noch was ab? Was ist denn das? Ein Holunderblütengelee. Hast du Zitrone aa drin? Freilich, frisch gepresst, Kerndl hab ich alle nausgefieselt. Und, was sagst? Für mich tut's es schon. Wunderbar. Und deine Grießnockerl kommen aa gleich, gell? Meterhoch steht das Gras auf die Felder, Maikübi-Flacker, Stern voller Dreck umeinander, rund um den Hof schaut's aus, als wie bei die Grattler. Und er, was macht er? Er weckt Holunderblütengelee ein und kocht Grießnockerl. Er sagt mal, geht's eigentlich noch? Und zum Klöppelkurs möcht er sich jetzt auch noch anmelden, damit Rosa und ich ihr schönes Deckerl aufs Nachtkastel kriegen. Gell, Matthias? Na, Bab, den hab ich leider absagen müssen. Das war mir alles ein bissel viel geworden. Aber deine Grießnockerl kommen gleich. Und Badetag haben wir heut. Nicht schon wieder. Soll ich dir mal was sagen, ha? Wenn du so weiter tust, dann stirbst du sowieso noch vor deine Alten. Aubizwick, aubizwick. Es ist besser, wir gehen rein, bevor es richtig losgeht. Es wird nimmer lang dauern und dein Herz-Kreislauf-System lasst aus, dann flachst am Boden wie e Kuh nach dem 10. Kalbi. Zack, bumm, Exitus. Und weil ich das vermeiden möcht, deswegen bin ich da. Oh, du Grundgütige. Druck dich! Palinda, alles super. Palinda, gleich geht's los. Jetzt gibst mir mal schön den Koffer. Und du tust dich derweil da heraus ein bissel umschauen, gell? Ich tu dich dann holen und du tust jetzt ein bissel schön warten. Ich verstehe es immer noch nicht. Warum hat Matthias mich nicht abgeholt? Das hab ich dir jetzt schon fünfmal erklärt. Ich weiß ja nicht, wie's bei euch auf Bali ist, aber bei uns in Bayern ist jetzt grad Erntezeit. Und der Matthias hat das Heu neibringen müssen, bevor es zu schütten anfangt. Ja, bissel schön warten jetzt. Kannst doch nicht gleichzeitig für uns da sein und für den Hof. Die Arbeit, die wir früher zu dritt gemacht haben, mit der Maria sogar zu viert, die kann doch einer allein nicht ertragen. Jedenfalls nicht lang. Ja, freilich ist das alles ein bissel viel, das geb ich schon zu, und drum... Sie hätte eventuell jemand für uns, eine Aushilfe. Ganz was Liebes. Eine Augenweide. Eigentlich viel zu schad für da herin. Aus Bali, die Insel der Götter, das Land des Lächelns, die zarte Seele Asiens. Wenn das kein Omen ist, sie heißt Palinda. Eine Frau? Ja, eher schon. Ja, freilich eine Frau. Die versorgt den Pap und mich oder so und du kümmerst dich endlich wieder um die Bauernarbeit. Soll ich dir ein Bildl zeigen von ihr? Vielen Dank, aber ich glaube mich zu erinnern, wie Ihr Weiberts ausschaut. Sie sind zwar menschenähnliche Wesen, aber trotzdem geht mir keine mehr ins Haus, das hab ich geschworen. Aber so wie es jetzt ist, geht's doch nicht weiter. Du hast doch selber gesagt, dass dir alles zu viel wird. Da darf doch selbst der Herrgott ein Einsehen haben. Da schau her. Das is. Ja, ich weiß selber, dass es so nimmer weitergehen kann. Ihr habt's mich wirklich an den Rand meiner Kapazitäten gebracht. Na also. Und drum habe ich bereits telefonisch für eure Pflege um einen Bufdi ersucht und der wurde mir auch dank der Beziehungen der AOH bewilligt. Einen was? Was bittschön is a Bufdi? Ja, das kommt von Bundesfreiwilligendienst. Unser Bufdi ist 18 Jahre alt, hat einen Schnellkurs gemacht in Waschen, Kochen, Füttern, Sterbebegleitung. Heißt Jerome und ist gebucht für mindestens 6 Monate oder je nachdem, wie lang das ihr zwei halt noch macht's. Einen Jerome? Einen Jerome. Ja, glaubst denn du, ich lass mir von einem Jerome meine Stützstrümpfe anziehen? Geschweige auch nur ein einziges Mal meinen Buckel einreiben. An meinen Körper lass ich keinen fremden Mann, niemals. Nicht einmal einen Bekannten. Ja, das ist alles, was du kannst. Blöd daherreden, sonst fallt dir nix ein. Doch, weil ab jetzt übernehm ich die Friedensverhandlungen. Geh, Matthias, sei so gut. Gib mir mal das Telefon. Also, du willst gar Verlinda, wenn ich das recht sieh. Nicht ums Verrecken. Und Mam will gar en Jerome. Auf gar keinen Fall nicht. Brauchen tun wir aber jemanden, sonst haust dich von Stange. Ja, das weiß ich schon. Gut, dann machen wir jetzt Nägel mit Köpf. Rosa, darfst du eventuell von der Maria en Buckel waschen lassen und einreiben? Sogar meinen nackerten Hintern. Wie war noch gleich wieder Ihre Telefonnummer? Maria! Niemals! Na, vielleicht vertragt ihr euch ja wieder und du hörst endlich auf mit deiner Beziehungsmuffelei. Vielleicht kämt's ja wieder zusammen. Das Beziehungsmuffeln ist die einzig gültige Lebensform eines selbstbestimmten Mannes. 8133. Na, aber alles, bloß das nicht! Alles. Alles. Wirklich? Ehrenwort, alles, bloß keine Maria. Das is a Wort. Na, bring ich das jetzt. Was bringst mir? Die Palinda aus Bali. Ja, ist die vielleicht schon da? So was Liebs hast du deiner Lebtag noch nicht gesehen. Das lernst jetzt schön, das brauchst gleich für die Begrüßung. Also jetzt. Und du kannst das Pulver schon mal herrichten. Das Hinterletzte. Sag, möchtest du ihr nicht vielleicht Grüß Gott sagen? Lieber Larry Eiringwort, Schamperl aus! Ja, was hast denn du für Erziehung, du Biffi? Trau dich nur. Da reingehen. Schau mal. Herzlich willkommen, liebes Fräulein Palinda. Ich bin seine Mutter. Vielen Dank. Matthias hat mir so viele liebe Sachen über Sie geschrieben. Okay, was denn nachher? Selamat datang. Terima kasih. Er ist der Vater. Also, er ist der Vater von Matthias. Und er hat extra für dich wochenlang Balinesisch gelernt, gell? Sie heißen Franz und das Bier schmeckt Ihnen sehr gut. Ja, das ist in Bayern so Brauch. Hat er sonst noch was geschrieben über mich, der Bub? Nehmen Sie doch Platz, Fräulein Palinda. Mei, Sie sind ja sicher ganz derlorbelt. Der leibelt von der Reise. Wollen Sie was trinken? Nein, danke. Nicht nötig. Aber kann ich bitte gerne Matthias jetzt sehen? Ja, der wird sich jetzt schnell noch ein bissel hübsch machen für Sie. Eher. Selamat siang, Matthias. Vati hat Gicht und kann's Wasser nicht mehr halten. Mam wird's auch nimmer lang machen und wenn was war mit denen zwei, ich bin draußen im Stall. Siehst du, er war ganz hin und weg vor lauter Freude. Er war sozusagen sprachlos. Aber er hat mir doch so schöne Briefe geschrieben. Und Gedichte. Über die Liebe und die Sehnsucht. Der taut schon auf. Er hat sich halt geniert, so vor uns alle. Poeten sind scheue, höchst sensible Wesen. Ich weiß das. Ja, und die bayerische Mentalität ist ja sowieso eine der kompliziertesten. Aber er mag mich nicht. Ich hab das schon gespürt. Okay, er ist halt nur ein bissel gschamig, aber also schüchtern. Verklemmt sozusagen, grad wenn ihm was gefällt. Und du, Palinda, du hast ihm gefallen, sehr sogar. Ich hab genau gesehen, wie's in seine Augen geblitzt hat. So, und jetzt zeig ich dir dei Stuben und du packst die Koffer aus. Mei, ich darf doch du sagen, oder? Ich bin die Rosa. Rosa, er hat sich gewünscht, dass ich die Mutter von vielen bayerisch-polynesischen Babys werde. Und wenn jemand so was schreibt, Palinda, dann meint er das bitter ernst. Er hat mich ja nicht einmal angelächelt. Immerhin hat er Öha gesagt. Und Öha, Palinda, Öha ist in Bayern Ausdruck intensivster Bewunderung. Öha bedeutet ungefähr so viel wie: Hey, Sapperlot, du schaust aber gut aus. Ja, so was is mir ja meiner Lebtag noch net passiert. Ja, mi leckst am Arsch. Du, da kann's fei glei sei, dass ich di so dermaßen niederschmus, dass dir's Hern und Sehn vergeht, du Wahnsinnsweib, du Wahnsinnigs. Ja, Vertrauensmadel. Aber Palinda, bittschön, versprich mir eins: Red ihn um Gottes willen nicht auf seine vielen romantischen Brief an. Warum denn nicht? Er schamt sich so für seine poetische, sensible Ader. Das ist beim Bayern genetisch. So, ja, und jetzt packen wir deine Koffer aus und dann kochen wir uns was Guts. Nein, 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 nein. Ich trage die Koffer. Matthias hat mir geschrieben, dass sie nicht so gesund sind und dass er, wenn er mehr Zeit hätte, seine Mutter viel mehr verwöhnen würde. Ja, da siehst du mal, was das für ein lieber Bua ist. Hat er über mich auch was geschrieben? Ja. Was denn? Der Vater kann das Wasser nicht halten. Was bedeutet das? Also, ein dummer Witz, das ist ein Scherzerl. Ach, so ein Schmarrn. Aber das wird zach, mein ich. Na ja, jedenfalls, da ist die Rechnung. Zwei Drittel zahlbar sofort, netto Cash auf die Kralle und der Rest, wenn's geschnackelt hat. Das, mein ich, Lisa, wird auch zach. Warum? Weil die Sterbeversicherung noch net ausgezahlt hat. Allweil noch net? Ja, kommst halt in ein paar Tag. Pressiert net. Sag einmal, wie stellst dir denn du das vor, ha? Was meinst denn du, was ich für Auslagen hab, ha? Du, ich leg mich krumm, dass eier Rippe da noch zu einem Weibarzt kommt und wenn's dann ums Zahlen ganget, na, daat's auf einmal nimmer pressieren, oder wie? Um Gottes willen, wer ist denn er? Das ist Barong aus meiner Heimat. Er vertreibt alle bösen Geister. Wenn ein böser Geist kommt und er sieht Barong an der Tür, dann denkt er sich: Öha, es ist ja schon einer da. Und schon fliegt er weiter. Böse Geister sind ziemlich dumm. Ja, also, hast du das gehört, Lisa? Zupf die. Spielt's eich net mit mir. Spielt's eich ja net. Guten Morgen, Matthias. Wo ist der Vater? Ich glaube, er schläft noch. Der kann gar nicht schlafen. Der hat nämlich bereits in aller Herrgottsfrüh die Kühe im Stall gemolken, und zwar alle. Das war ich. So, und jetzt möchte ich wissen, wie das passieren konnte, dass mein alter, armer, kranker Vater in dem zugigen Stall bei meine Kühe umeinander melkt. Ich habe die Kühe gemolken. Du, wie du? Du? Ausgemisst auch? Ja, das habe ich auf Bali immer gemacht. Wir haben auch Kühe, Banteng-Rinder sogar. Und Kälber und einen Bullen. Was mischst du dich bitte in meine internen Kuhstallangelegenheiten ein? Also hinein. Ich wollte dir eine Freude machen. Du sollst nicht im Stall draußen bei meine Kühe umeinander melken, du sollst droben im Schlafzimmer meine alten, armen Eltern ins Jenseits begleiten. Haben wir uns da endlich verstanden? Hä? Tu endlich capisci? Ah, weil wir grad dabei sind, eine Frage am Rande. Was macht er da oder beziehungsweise wer ist er? Das Das ist Ganesha, unsere Gottheit, der Beseitiger aller Hindernisse. By the way, das bissel frische Obst, das da heraußen bei uns geerntet wird, kriegt das jetzt alles er oder bleibt für mich auch bei dir mal vielleicht a Zwetschgen übrig? Das machen wir auf Bali, um die Götter gütig zu stimmen und um Beistand zu bitten. Ja, hoffentlich kriegen s' keinen Vitaminschock, eure Götter. Du mischst dich nicht in meine Religion und ich mische mich nicht in die deine. Matthias. Was noch? Warum bist du so schrecklich zu mir? Schrecklich? Ich bin die Güte in Person. Als du geschrieben hast, deine Briefe. Aber was streitet's denn schon wieder umeinander? Dein schönes Fräulein Palinda möchte sich bitte nicht einmischen in meine Viecher. Hernoch trainiert's dann noch mein Gockel Hansi für en Hahnenkampf. Wer weiß, wie brutal diesbezüglich Balinesen sei kennen. Unsere scheue, sanftmütige Palinda. Scheue Palinda, gestatten, dass ich kurz lach? Net bloß, dass sie schon wieder unsern Zwetschgenbaum abgfieselt hat für eam da, net bloß, dass mir bald der Magen zampappt vor lauter Ingwer und Zitronengras. Nein, seit kurzem droht auf dem Giebel unseres Stadels neben unseren Hausschutzheiligen eine der größten Sauereien, die ich jemals in meinem Leben gesehen habe. Was denn nachher? Ein nacktes, geschnitztes Wild kopulierendes Pärchen. Da, schaut selber. Was bedeutet denn kopulieren? Schad, dass du dich an das nimmer erinnern kannst. Da! Jeder, der zu uns auf Besuch kommt, sieht als Allererstes diese Sittenlosigkeit. Ja, Madel, was hast du denn dabei gedacht? Das ist ein Blitzableiter aus meiner Heimat. Das wird euer Haus beschützen. Unser Haus beschützen. Ihr habt so schöne Bräuch. Das muss ich dafür schon sagen. Gratuliere. Die Göttinnen des Blitzes sind Jungfrauen. Die werden sofort abgeschreckt. Wenn sie diese Figur sehen, ergreifen sie sofort die Flucht und suchen sich ein anderes Haus, in das sie ungestört einschlagen können. Bam! Weißt was? Die zwei Nackigen, die tust mer wieder runter vom Dach, gell? Was sollen die Leit von uns denken, wenn's auf unsern Stadel zugeht wie in en Puff? Und überhaupt, wo bleibt mein Frühstück? Aber ich hab doch so schreckliche Angst vor Gewitter. Ja, dann bleiben s' natürlich droben. Is doch, so greislich sind s' auch wieder net. Wer ist denn er? Müsst dir eigentlich bekannt vorkommen. Kollegin von dir, bese Hex. Das Hühnerfutter tät ich zurückbringen. Vielen Dank. Pfiat di. Nix pfiat di. Mir zwo haben zu reden. Ja, da brauchen wir gar nimmer reden, weil es bleibt dabei. Ich nemm die nimmer zurück. Es geht nicht um die. Es geht um deine kranken Eltern. Was ist mit denen? Ich bin ein frommer Christmensch. Allerdings. Ich werde mich um sie kümmern. Danke. Kein Bedarf, die werden schon bestens versorgt. Und jetzt Wiedersehen. Hab's schon gehört. Sollst ja neuerdings was ganz was Pflegeleichts bei dir am Hof haben. So, was noch? Etwas aus dem Himalaya, sagen die Leut. Ob Himalaya, Timbuktu oder Schneitzelreit, scheißegal. Weiber sind Weiber. In der Kirch hat's auch noch nirgends gesehen. Dabei brauchen die bestimmt dringend Beichten. Dringend. Die nicht. Die sagt alles eam. Und überhaupt, wir müssen ein Geld an Klingelbeutel schmeißen und er ist mit Blärmen und Zwetschgen zufrieden. Ist doch nicht unsympathisch, oder? Ist sie das? Ja, das ist sie. Vielen Dank, liebe Palinda. Was ist denn da drin? Chili aus dem Kräutergarten meiner Mutter. Was? Kinnerfutter. Und herzlichen Glückwunsch zu dem Muhakel. Alte Bisskorn. Das kann doch jedem passieren. Jeder kann sich einmal verwürzen. Was? Was? Ich versteh dich nicht. Ich hatte mit voller Absicht dort das Wasser. Ich lass mir ja allerhand von dir gefallen, aber diesmal mach ich's gerichtsmaßig. Was ist denn jetzt schon wieder los? Ich lass mir doch von dir nicht das Wasser abgraben, du Pfutzhammi, du Nödiger. Was denn für Wasser? Was denn für ein Wasser? Was denn für ein Wasser? Du hast den Gebirgsbach, hast du Hammi oberhalb von meine Felder aufgstaut, so dass drunter halb alle meine Wiesen vertrocknen. Was hab ich gesagt? Spinnst jetzt? Auf deinem Grund und Boden steht ein frisch aufgebauter Staudamm. Das wird ein Biber gewesen sein. Biber sind Landschaftsgärtner und Wasserkünstler. Biber. Biber. Bei uns am Berg gibt es keine Biber! Wird schon noch kommen. Du räumst auf der Stell den Stoanerhaufen drunten vom Bach weg, sonst lass ich die Polizei kommen. Die sollen dich am besten gleich mitnehmen. Und noch was, mein Lieber. Den Schaden, den zahlst du mir. Mit Zins und Zinseszins. Du glaubst doch wohl nicht im Ernst, dass ich dir so was antät, hä? Noch dazu, wo wir doch im gleichen Verein sind. Wir sind doch, das ist doch so was wie eine Blutsbrüderschaft. Winnetou und Old Shatterhand, verstehst? Ich bin vielleicht der Old Shatterhand, aber du, du bist kein Winnetou. Du bist ein ganz ausgeschäumter, heimtückischer Saukerl, bist du. Was bin ich? Ja, geh noch grad her, du Znirchterl. So was wie dich hab ich schon lang nimmer geschnupft. Hä? Was? Komm schon. Hä? Was? Aus! Aufhören! Stopp! Ich habe den Bach gestaut. Ich konnte nicht widerstehen. Auf Bali stauen wir jedes noch so kleine Bächlein, um damit Reisfelder anzulegen. Ein Reisfeld. Du willst bei uns ein Reisfeld anlegen? Bei uns in Bayern ein Reisfeld. Entschuldigen Sie bitte. Ich bringe das natürlich alles wieder in Ordnung. Es wird nur ein bisschen dauern, bis ich all die Steine, Äste und Zweige. Ich habe es sehr stabil gebaut. Ich hoffe, Sie können mir verzeihen. Ja, logisch kann ich das. Und wie ich das kann, das ist überhaupt kein Problem, nicht das Geringste, das war ja noch schöner. Sie sind sehr liebenswürdig. Ja, ja, und wenn's wollen, dann helf ich Ihnen auch beim Abbau. Wann fangen wir an? Morgen? Morgen. Vielen Dank. Tut's noch weh? Ja, bitte. Moment! Du, sag einmal, für was nemm ich dich mit in unseren Macho-Club, wenn du nicht einmal die Grundmauern unserer Statuten kapierst, du Hirni? Das Gesäusel kann sich doch kein Mensch nicht anhören, das ist doch so was von peinlich, ist das so was. Ja, ja, und entschuldigen's bitte mein Auftreten von zuerst, aber meine Nerven liegen im Moment ziemlich blank. Wissen Sie, in einem von meine Heistadel hat nämlich neulich der Blitz eingeschlagen. Obwohl ihm seine Stadel viel höher liegen wie meine, also ich mein, da kann man schon mal nervös werden, gell? Ja, und weißt du auch, wem du diesen Blitzschlag zu verdanken hast? Ha, weißt du das nicht? Aber ich weiß es. Ja, ein Gewitter halt! Können wir nicht noch ein bissel kühlen? Na, das war nämlich nicht das Gewitter, das war auch die Palinda. Palinda heißen Sie? Ich bin der Herbert. Sie hat nämlich auf unserem Giebeltrom eine Konstruktion der besonderen Art angebracht, sodass jeder Blitz, der eigentlich bei uns einschlagen müsste, Zuflucht beim Nachbarn sucht und dort sein Unheil anrichtet. Also, morgen dann um 10 drunten am Staudamm. Herrgott, schau obi, dass du das selber siehst. willst nachher du schon wieder? Mei Geld möcht i, und zwar jetzt sofort auf der Stell. Lisa, i bin a arme, alte, kranke Frau. I muss mich schonen. Kimmst halt a ander Mal, pfiat di. An Wastl hab i getroffen, unsern Briefträger. An Wastl, so, wie geht's ihm denn? Viel zum Schleppen hat er, sagt er. Sagt er? Ja, zum Beispiel da zu euch rauf. Ein Einschreiber mit einem dicken Scheck drin. Von einer Versicherung. Um genau zu sein, von eurer Sterbegeldversicherung. Und zwar schon vor Wochen. Ja, wenn's der Wastl sagt, werd's schon so sei. Da frag ich mich dann schon, warum ich mich allerweil anlügen lassen muss, wenn der Scheck doch schon so lang da ist. Weil dei Vermittlung, Lisa, die hat doch hinten und vorne net funktioniert. Da geht ja rein gar nix, geht da zusammen, die zwo. Im Gegenteil, net nur, dass er sie dick hat, na, jetzt mag sie aa nix mehr von ihm wissen. Jetzt haut sie ihm schon zum Frühstück a Pfund Chili in sein Kaffee, dass er den ganzen Tag keine Luft mehr kriegt. Hier liegt eindeutig eine Reklamation vor, wenn nicht gar eine Körperverletzung. Also ich bin ja wirklich ein herzensguter, hochanständiger Mensch, Rosa. Aber wenn mir einer blöd kommt, Rosa, dann wär ich zum Viech! Glaubst mir das? Aufs Wort. Aber von Menschenzusammenführung, Lisa, hast du, wie man sieht, nämlicherweise überhaupt keine Ahnung. Für die, mein ich, war's besser, du bleibst bei deinen Würgeschlangen. Also mir sind ja in meinem Leben wirklich schon viel Ganoven und Halsabschneider untergekommen, gell? Aber du, Rosa, du schlagst wirklich alle Rekorde. Gratulation. 10 Kinder waren's bei uns daheim. 10 Stück. Aber die zwei, die denken ja nicht im Geringsten an eine Fortsetzung dieser jahrhundertealten, schönen Tradition. Ich muss ins Bett. Ich darf mich nicht aufregen wegen meinem sensiblen Nervensystem. Rosa, ich krieg mein Geld schon. So oder so. Das versprich ich dir. Ich find allweil a Lösung. Und wenn ich euch bis in die letzte Instanz verklagen muss. Hasst mich! Da sagst du, du warst ein anständiger Mensch. Da tät ich an deiner Stelle mal ausführlich drüber nachdenken. Dringend! Bah! Oh. Also soll ja jeder leben, wie er mag. Aber dass mir jetzt überall deine Götter im Visier haben, das, mein lieber Brautfee, schon beißen. In der Stube herin, im Garten draußen, am Giebel dran. Und seit Neuestem schaut mir einer von deinen Herrschaften sogar im Stall beim Kühemelken zu. Dafür hängen bei euch überall Engel mit nackigem Popo. Eure Heiligen sind mit Pfeilen durchbohrt. Und den armen, wehrlosen Mann da habt ihr sogar an ein Kreuz genagelt. Und dann bittet ihr noch um Hilfe. Da hast jetzt du wieder recht. Dann hängt ihr Äpfel um in Tannenbäume und malt Hühnereier bunt an. Ja, jetzt reg dich net so auf. So weit sind dei Ganesha und mei Jesus net auseinander. Wie? Beide waren, wenn ich richtig informiert bin, Single, wie alle Wohltäter der Menschheit. Gibt's denn heut zum Essen wieder was mit Chili? Ich koche heute nicht. Ich esse auswärts. Deine Eltern wissen Bescheid. Wo auswärts? Wieso auswärts? Ich habe den Herbert zum Essen eingeladen. Was denn für ein Herbert? Den Asinger Herbert. Was hast du? Er holt mich ab. Wir gehen auf eine Alm und dort essen wir Grasspotzen. Grasspotzen? Jawohl, mit gemischtem Salat. Ja, dann wünsche ich gesegneten Appetit und beste Unterhaltung. Danke. Der Asinger, der Glätzen. Lieber Herr im Himmel, warum kann ma denn net amal am Sonntag in Ruh sei Zeitung durchbladeln? Dauert net lang, mir werden's gleich haben. Was is das? Ein Festkostenangebot. Für was? Für en neia Heischober. In unsern hat nämlich bekanntlicherweise der Blitz eigschlagen, der is hie. Ja, und was hab ich damit zu tun? Na, du vielleicht nix, aber dei nei Spotzel. Mei was? Na, sieh da, deine Meiling und ihr nackerter Blitzableiter, wegen dem sich der ganze Landkreis schon aufregt und zwecks dem's bei uns im Heistadl eigschlagen hat und net in deinem Etablissement. Also, da glaubst du aber net wirklich, dass die zwei zugegebenermaßen höchst aktiven Nackerten auf mein Dach... Einer Frau, die Dämonen bändigt, Gebirgsbäch staut, statt em Herrgottswinkel en heidnischen Hausaltar einricht und rund um en Hof Zwetschgen ausstraht. So oaner is alles zum Zutrauen. Ach, komm! Im ganzen Landkreis zerreißen se sich schon 's Mai über die und dein Saupreis, dein japanischen. Also, ich beruhige dich ja nur äußerst ungern, meine liebe Maria, aber über Sitte und Moral musst dir du da herin keine Sorgen machen, weil die Palinda ist nämlich, Gott bewahre, nicht meine neue Freundin, sondern die hab ich einzig und allein für die Pflege meiner alten, armen, kranken Eltern einfliegen lassen und für nix anderes. Und jetzt Wiedersehen. Bei mir waren deine Eltern nie krank. Weil se sich net traut haben. Jetzt denk doch a einziges Mal in deinem Leben logisch, Maria. Meinst du wirklich, ich bin so blöd und hals mir ein neues Weiberts auf, nachdem ich drei Kreuzer geschlagen hab, wie du endlich draus warst? So. Drei Kreuzer hast du also geschlagen. Das ist nicht wahr. Das weiß ich schon selber, da brauch ich einer net dazu. Vielleicht waren's a vier, ich möcht mich jetzt da net so genau festlegen. Warum sagst du ihr nicht die Wahrheit, Matthias? Was denn für eine Wahrheit? Das ist die Wahrheit. Dass du mir lange, sehnsüchtige, romantische Liebesbriefe nach Bali geschrieben hast, damit ich zu dir komme. Was hab ich? Er wollte mit mir zusammen eine Familie gründen. Er hat mir geschrieben, dass er mit mir zusammen viele, sehr, sehr viele Kinder haben will und dass er für immer und ewig mein lieber kleiner Teddybär sein will. Ein lieber kleiner Teddybär. Er? In diesem und in allen zukünftigen Leben. Nein, das hab ich nicht geschrieben oder gesagt, nicht einmal denkt hab ich das. Das Wort Teddybär kommt in meinem Sprachschatz überhaupt gar nicht vor. Das ist doch nur Wunschdenken, ist das, nichts anderes. Seit ich dein Bildnis sah, wird mir das Schwere leicht, das Trübe klar und das Schwarze himmelblau. Wie bitte? Oh mei, wenn du das zu mir gesagt hättst. Nur ein einziges Mal. Solche Wörter nehme ich nicht in den Mund. Das widerstößt gegen alle meine Grundsätze und Statuten. Deine sanften, weichen Augen und dein gütiger Blick haben mich bis ins Innerste aufgewühlt und erschüttert. So was is ihm bei mir nie über die Lippen kemmer. Nie. Nicht einmal in der Blüte unserer Liebe. Das ist nicht meine Schrift. So, das ist also nicht deine Schrift? Und das? Das ist dann auch nicht dein Bild. Doch, schon. Also das Bild, das bin eindeutig ich, aber die Briefe, die sind nicht von mir. Das ist die Schrift von meiner Mom! Rosa! Mom! Mom ist grad samt dem Nachthemd, ist die grad am Balkon runnergehupft. Was? Mom über Balkon? Ja. Wenn ich mich nicht täusch, dann flüchtet die grad mit unserm neuen Bulldog ins Kino. Was tut die? Mein Engel. Soll ich dir jetzt lieber ein Wiener Schnitzel braten oder magst eher Bäfflermott? Oder vielleicht ganz was anderes? Brauchst es bloß sagen. Was Süßes kannt ich dir natürlich aa kochen. Dampfnudel mit Vanillesoß, Kartoffelpuffer mit Apfelmus, Scheiterhaufen mit Zwetschgenkompott. Scheiterhaufen war eher was für di. Wenigstens redst wieder mit mir. Im Stall is alles fertig. Ah, und das ganz ohne Windeln. Respekt. Sag einmal, wie kennts ihr mich bloß so anlügen und so blamieren? Blamieren? Wieso blamieren? Von fernen Sternen komm ich her, dein lieber kleiner Teddybär. Mach dich fröhlich, bring dir Glück, gib dich niemals mehr zurück. Poesie der Verzweiflung. Mei Macho-Club, wenn irgendwas von dene Briefe fahrt, null Komma nix, bin ich weg aus der Vorstandsetage. Mei Bua, das musst verstehn. Die Palinda, die hat so schöne Liebesbrief hergeschrieben an di. Ja, da schaukelt sich so a Romantik bald einmal in Tee. Ja. Wir haben uns schon entschuldigt bei ihr. Aber sie redt ja nix mehr mit uns. Zu mir hat sie auch schon lang nix mehr gesagt. Ja. Ich koch mir jetzt meinen Kamillentee. Was hat denn sie über mich geschrieben in ihrem Brief? Wer? Ja, wer? Palinda. Ja, so was Ähnliches, als wie, dass du der Mann ihrer Träume bist. Ich? Ja, und dass deine Augen voller Güte sind, voller Wärme und Humor. Okay. Was noch? Weiß ich nimmer, lies selber. Ja, wo is er denn? Wer? Wer? Der Brief? Den hab ich so gut versteckt, dass ich ihn selber nimmer find. In der Kommod. Güte, Wärme und Humor. Anhang gibt's. Rosa! Der Bua, unser Bua, der weint. Okay, so was kann der doch gar net. Da, da, bitte. Weinen tut er. Ich hab ihn noch nie weinen sehen. Net einmal als Kind, wenn mir die Hand ausgerutscht is. Habts ihr gewusst, dass ich eine vertrauensvolle Ausstrahlung hab? Oder dass man in meinen starken Armen Frieden und Geborgenheit finden kann? Habt ihr das gewusst? Nein, was soll ich jetzt da sagen? Und du, Bab, hast du das auch nicht gewusst? Vielleicht eher net so direkt. Aber die Palinda, die hat es gewusst. Okay. Da steht, dass ich das Größte bin in ihrer kleinen Welt und dass ich ihr Adonis bin. Wie der Hölle ihr sein Adonis. Habt ihr das gewusst? Hast du das gewusst? Ich habe es geahnt. Tief in meinem Innersten habe ich all das, was die Palinda da so Wunderbares über mich schreibt, geahnt. Und jetzt, wo's da steht, spüre ich all diese Eigenschaften plötzlich selber. Welche? Meine Güte, meine Liebe und mein Humor. Bitte schön, Bua, jetzt beruhig dich grad wieder, das sind doch alles bloß Briefe. Das ist eine Reaktion auf das romantische Gewinsel, was die Mami hingeschrieben hat, damit sie's Herdal lockt. Nein, die sind Reaktionen auf meine Fotografie, auf mein Bildnis. Und auf diesem Bildnis ist nicht Mam drauf mit ihrem grantigen Gschau, sondern ich mit meinen gütigen Augen voll Liebe und Wärme. Noch nie, noch nie in meinem Leben hat ein Mensch, geschweige denn eine Frau, so was Schönes über mich gesagt, noch nie. Komm, jetzt trinkst einen Schluck, dann geht's dir gleich besser. Na, Bab. Flaschenbier und Adonis, das geht beim besten Willen nimmer zusammen. Jetzt draht er uns durch. Wenn er ein Adonis ist, na, bin ich Aphrodite. Und ich brauch jetzt auf jeden Fall Ihren Kamillentee, dringend. Servus, grüß euch, wunderbar, san ja alle beieinander, dann kemmer glei Nägel mit Käpf mache. Geld kriegst du von uns auf jeden Fall keinen Pfennig, dass das schon mal ausgeredt ist. Behalt dei Gerstl, es is eh schon alles zahlt. Was? Da weiß ich ja gar nix davon. Der Assinger hat mir sämtliche Spesen und Auslagen ersetzt, samt dem Schmuserlohn, weil er sich nämlich bredelbrot in euer Palinda verliebt hat. Jawohl. Sei Herz brennt lichterloh und er kann bei Tag und Nacht an nix anderes mehr denken als wie an diese wunderbare Frau. Jawohl, ja. Wo is sie? Wer? Das Fräulein Palinda. Packt es ihm zusammen, er nimmt's gleich mit. Die ist nicht da! Wer nimmt da was mit und wessen Herz brennt da bitte lichterloh? Ja, meins. Gott, es sei, dass die letzte Watschn, die du von mir gekriegt hast, schon ein bissel arg lang her is, hä? Keine Ahnung, seitdem ich die Palinda kenn, hab ich jegliches Zeitgefühl verloren. Na, dann schauen wir halt, dass wir's wieder finden, dein Zeitgefühl, hä? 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 Grüß dich, Palinda. Du Spatzel, es ist Folgendes. Heiraten tu ich dich auf den Schlag und Kinder mach ich dir jedes Jahr locker eins. Und seit ein paar Tagen beschäftige ich mich auch schon mit dem Reisanbau. Das Bachel ist schon wieder aufgestaut. Und da sind die Preisplaketten von seine Bergschaft, die Milchgütesiegel von seine Kühe, der Grundbuchauszug, die Unterlagen vom Steuerberater, das Ehefähigkeitszeugnis und sein Schwimmabzeichen Seepferdchen. Und wisst ihr auch, was das ist? Ha, wisst ihr das? Nicht? Ha, das ist nämlich euer Fluchtweg. Und wenn's ihr zwei mitsamt eure Plaketten nicht in 3 Sekunden da draußen seid, vergesse ich meine Güte und Wärme und kann für eure weitere Gesundheit nimmer garantieren. Hosst mich! Oh mei, hier soll ich. Ha. Du, ich hab schon Zentner schwere Zuchtbullen in Flucht geschlagen. Ich fürcht mich in meiner Lebtag vor gar nix mehr, gell? Geh weiter, Dirndl, pack dich zusammen, wir ziehen ein Häusl weiter. Palin, da, weil, gleich. Unsere Kühe haben nämlich auch Gütesiegel. Und der Bergkas von unsere Schaferl wird weltweit vermarktet. Und unsere Hähner legen grüne Eier. Und das Heu ist das würzigste auf dem ganzen Berg. Aber er heirat's. Ja, da kann ich natürlich nicht mithalten. Lieber Herbert, ich danke dir von ganzem Herzen für dein liebenswürdiges Angebot. Gern geschehen. Aber ich fliege zurück in meine Heimat. Genau. Was? Was? Hier kann ich auf keinen Fall bleiben. Ich habe Heimweh. Nach meinen Eltern, nach meinen Geschwistern, nach Bali, nach den Menschen, die mich lieben. Also geht jetzt nix mehr. Der neue Vertrag ist schon unterschrieben und außerdem ist deine Probezeit auch noch nicht zu Ende, gell? Palinda, Palinda, bitte schön, bleib da. Wennst willst, lass ich dei Familie für ein paar Wochen einfliegen. Und zwecks Geschwister, Geschwister hätt ich auch jede Menge. Maria hast ja schon kennengelernt. Glaub mir, die Maria wird sich auch nicht freuen. Dann schmeiß ich ihn aus, da kenn ich nix. Wer dich nicht leiden kann, den schmeiß ich aus. Ja, dann war das jetzt auch geklärt. Holst jetzt endlich deine Koffer? Ja, sag einmal, merkst denn du nicht, dass die ihm gar nix will? Das Madel wär zu blöd sein und sich so einen Rippe auftan. So viele Plaketten können seine Milchkühe gar nicht haben. Der darf so vom Regen unter Umgehung der Traufe direkt in die Scheiße neilatschen. Dann kann se gleich da bleiben. Ausgeredt ist, raus! Gemmer, gemmer. Schleicht eich! Ihr wollt's doch nicht, dass ich das arme Madel regresspflichtig mach, oder? Deine Regressansprüche, die zahl ich auf der linken Arschbacke ab. Genau. Gut. Dann behalt's euch doch euren Samsara-Scheißer. Assinger, mir genger. Das eine sag ich dir. Russinnen. Das ist die Zukunft. Der Wasserhahn tropft, du wolltest ihn doch reparieren. Oder er ist ein Ming. Er ist ein sehr liebenswürdiger Mensch. Liebenswürdig er. Auf jeden Fall war er liebenswürdiger zu mir als du. Ausgeschlossen. Er hat mir ein Gedicht geschrieben. Ein Mann. Paulinda, merk dir das bitte für dein weiteres Leben. Ein richtiger Mann schreibt keine Gedichte. Und er hat auf seiner Zither gespielt und mir etwas vorgesungen. Ja, soll ich den zurückholen, deinen Almdudler, wenn du so auf ihn stehst? Paulinda! Nur rein informativ, also nix Wichtigs. Es ist bloß, ja, fliegst du wirklich wieder zurück auf dei Bali? Erding Moos, Frankfurt, Bali, Tanjung Benoa. Ist das dei Ernst? Oh ja. Ja, aber das geht doch nicht. Ich bin doch dei Adonis. Was bist du? Ja, dei Adonis, weißt schon. Das bist du nicht. Das warst du ja gar nicht. Und das wirst du auch nicht mehr sein. Nie, nie mehr. Ja, und was ist mit meinen starken Armen und mit meinem Humor? Du hast ja gar keinen Humor. Du bist ein aufgeblasener Gockel, das bist du. Ja, aber in deiner Heimat werden solche stolzen und stattlichen Hähne sehr verehrt. Bis sie im Kochtopf landen. Und irgendwann landen sie im Kochtopf alle. Moment. Was ist mit meinen samtweichen Augen? Was ist mit denen? Auch nix? Ah! Vergiss bei deine zwei Nackerten nicht! Nicht, dass dir dann im Erdinger Moos noch der Blitz einschlagt! Paulinda, ich suche meinen Koffer. Ich muss mit dir reden. Es war wichtig. Und die Reisetasche ist auch nicht mehr da. Ist es jetzt wirklich dein Ernst, dass du von uns weg willst? Und wenn wir dich adoptieren? Adoptieren? Ihr mich? Du bist uns in der kurzen Zeit so ans Herz gewachsen. Wir möchten halt gern, dass du bei uns bleibst. Und irgendwann werden wir ja vielleicht wirklich alt und gebrechlich, der Franz und ich. Und mit unserer Pflege, mei, du darfst dich ja so weit schon ganz gut auskennen. Rosalie, ich will doch selber eine Familie gründen. Ich will Kinder. Einen Mann, der mich liebt und den ich liebe. Ich kann nicht bei euch bleiben. Schad. Es war halt schön gewesen, weil wir dich schon so gern haben. Ich hab dich auch gern, Rosa. Bist mir nimmer bös? Bös. Allmählich mach ich mir wirklich Sorgen um unseren Buam. Wieso? Auf unserem Misthaufen steht er drum und vergrabt einen Reisekoffer. Was? Die Taschen auch? Nein, Taschen nicht. Die hat er in der Odelgrum versenkt. Grüß dich Gott, Ganesha. Ich hab mir halt gedacht, vielleicht, dass du mal was anderes magst, als wie bloß ein wenig zwetschgen. Die sind fei bio. Ja, und wenn's gang, wär's halt schön, wenn's mir ein bissel helfen darfst. Weißt schon, in besagter Angelegenheit. Dass halt noch ein bissel da bleibt. Also, die Paulinda auf dem Hof bei mir. Mit deinem Kollegen hab ich auch schon geredet. Und mit seiner Mutter. Einer von euch drei muss, also, wenn ich bitten darf, muss mir helfen. Also, wie machen die, also, pfiat dich Gott, Ganesha. Ja, sag einmal, bist du allweil noch net im Stall draus? Pap, schick bittschön nach em Pfarrer Rutzmoser. Der soll sein Taschenaltar zammbakeln. Ich glaub, es ist Zeit für meine letzte Ölung. Was ist jetzt wieder los? 200 zu 120, das ist los. Hast du Fieber? Aha. Wie schaut's aus mit Schweißausbrüchen? Herzstolpern. Ausschlag? Kein Hunger. Sauber. Wie bei mir damals. Was denn, was Schlimmes, gell? Verliebt bist. Was? Verliebt? Das war ja der Super-GAU. Da werd ma gleich so krank davon. Logisch. Wenn ich ihn net erlöst hätt, war er mer eigange. Ah, Linda! Der Wasserhahn tropft, du wolltest ihn doch reparieren. Paulinda, stell dir vor, es ist was Schreckliches passiert. Es kann nämlich durchaus sein, dass ich verliebt war. Echt? Ja, und noch dazu in di, das ist doch der Wahnsinn, oder? Zuerst hab ich gemeint, das war ein grippaler Infekt oder Maul- und Klauenseuche oder so was. Na, verliebt bin ich, sagt der Pap. Was sagst denn da dazu? Gibt's in diesem Haus vielleicht eine Reisetasche oder einen Koffer, der nicht im Misthaufen eingegraben ist? Sag einmal, kann das sein, dass du nicht im Geringsten begriffen hast, was da unglaublich Aufregendes mit mir passiert ist, hä? Ich glaube, ich weiß ganz genau, was mit dir passiert ist. Ja. Weil sich ein anderer Mann für mich interessiert, interessierst du dich jetzt plötzlich auch für mich. Und seit du weißt, dass ich zurückfliege nach Bali, ist dein Interesse sogar noch gestiegen. Es geht gar nicht um mich, Matthias. Stimmt's? Es geht um deine Macho-Ehre. Deinen plötzlich erwachten Kampfgeist. Kampfgeist, Schmarrn. Meine Liebe ist erwacht, Paulinda, meine Liebe. Altes asiatisches Sprichwort. Bad Timing. Paulinda, also ich trau's mir jetzt fast gar nicht sagen, aber ich hätt da für dich ein Gedicht gedichtet. Magst du's hören? Auf keinen Fall. Also, pass auf. In der Früh kann ich nichts essen, weil ich an dich denk. Mittags kann ich nichts essen, weil ich an dich denk. Abends kann ich nichts essen, weil ich an dich denk. Und nachts kann ich nicht schlafen, weil ich Hunger hab. Dann mach dir halt ein paar Spiegeleier. Ja, geht net. Eier sind grad aus, hab ich verschenkt. Na dann. Na dann. Koffer ist unter der Treppe. Hast du den etwa wieder ausgegraben? Aber ich kann doch nicht mit einem stinkenden Koffer. Ich leih dir meinen. Ach so. Dankeschön. Der ist aber schwer. Ja, ist ja auch schon was drin. Das ist nicht meine Größe. Aber meine, ich fahr nämlich mit. Mit mir? Nach Bali? Schon. Warum? Ja, Paulinda, magst du jetzt wirklich wissen, oder? Ja. Ja, okay. Es ist ja so, Paulinda, ich möcht nämlich bloß einmal in meinem Leben heiraten und du, Paulinda, wärst jetzt eventuell die Frau, mit der ich mir das am Ende vielleicht sogar vorstellen könnt. Und muss ich natürlich mit deinen Eltern reden. Du willst mich also heiraten? Ja, wahrscheinlich schon. Also, logisch. Ja, glaubst du nicht, dass du so etwas erstmal mit mir besprechen solltest? Dass du mich da erstmal fragen könntest? Dich? Mich. Niemals. Weil du feige bist. Machos sind Feiglinge. Feigling, jetzt werd's aber hin und her wie vorhin. Hä? Weil, was is denn zum Beispiel, was war denn zum Beispiel, genau, was war denn zum Beispiel, wenn du na sagen daatst? Ja, genau. Was wär denn dann? Genau, das sag ich dir nämlich jetzt. Da fahr ich trotzdem mit. Weil für mich ein Leben ohne dich da drin keinen Sinn macht und wenn ich dann sterben sollt vor lauter Liebeskummer, na, wenigstens in deiner Nähe. Was reißt denn jetzt schon wieder? Unwichtig. Nur mein Flugticket. Immer noch kein Appetit? Ja, also ehrlich gesagt kannt ich mir jetzt grad im Augenblick was Schöners vorstellen als wie Essen. Herrgott, schaukt obi. Ah, wisst's was? Schaukt's alle obi, dass ihr's selber seht's. Moment! Jetzt! Wenn ich das richtig deit, geht's jetzt endlich doch weiter mit unserer Dynastie. Irgendwann muss der doch nach Luft schnappen. Muss er net, weil das is bei euch genetisch.